Ich freue mich sehr, in den nächsten Wochen im Rahmen von verschiedenen Kaminfeuergesprächen mit Gästen aus Gesellschaft, Wirtschaft und Politik ein spannendes Gespräch zu führen. Ein Gespräch über Themen, die die Menschen in Baselbiet beschäftigen, Themen, die uns im Kanton in Zukunft als Herausforderung begegnen. Sie können via Livestream dabei sein. Die Sendezeiten werden jeweils auf meiner Homepage www.tomijourdan.ch bekannt gegeben. Und selbstverständlich wird das Ganze auch aufgenommen und haben Sie die Möglichkeit, das Kaminfeuergespräch zu einem späteren Zeitpunkt über meine Homepage zu schauen. Ich freue mich, wenn Sie dabei sind. Bis bald.